Musik Haha, Steve! Stranger! Du solltest kommen und du bist gekommen! Mann, ist das toll! Naja, wir mussten eben erst sicher sein, bevor wir dir das Boot geben. Ähm, naja, du bist eben ein bisschen klein für einen Steve, verstehst du? Aber nur ein Steve wäre an den Bullwarks vorbeigekommen, so wie du! Mann, hätte ich das gerne gesehen! Aber egal, nur ein großer Krieger wie ein Steve bekommt dieses absolut coole Steve-Boot! Es ist unser einziges Boot, also, naja, gib darauf acht! Es ist ein fantastisches Boot, wirst du schon sehen! Wir reparieren's für dich, okay? Wir kriegen das schon hin, warte nur ab! Haha, sie sind zurück und greifen das Dorf an! Sektos! Die modischen Vandalen werden uns zum Mut verarbeiten! Wie überreife Früchte! Wow, Steve! Du musst uns helfen, Mann! Du bist hier der erste Steve seit Sektokam! Wer weiß, was er unseren alten Steve angetan hat! Unsere einzige Chance, seine Truppen zu bekämpfen und unser Wasser zurückzubringen! Bist du! Du bist unsere einzige Hoffnung! Du gehst also aus dem Tunnel raus und dann siehst du schon, wie du zu unserem Dorf kommst! Und? Und hey! Wenn du zurückkommst, wird das Boot schon auf dich warten! Wie neu! Bis zum nächsten Mal!